Sind ihr ready? Cinderella? Sicher geschissen das Mal, oder? Das Mal ist es sicher geschissen. Sind ihr alle da? YouTube! Ja. Aha. Seid glücklich. Vermehret euch. Pflanzet euch fort. Küsst euch und macht viel Sex für ganz viel neue Streamer. Menschen. Hallo! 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 Wieso, seit wann hat die rote Haare? Das ist Rouge, oder? Das ist so Rost. Geil! Einfach zu Babys mutiert. Die so fest Babys. Eiscreamet. Eingecremet. Da ist ja so ein Wir machen noch ein Foto. Falsch lesen. Nee, jetzt noch nicht, noch nicht, noch nicht. Auch Spaß. Foto. Jetzt habe ich schon eins gemacht, stopp. Ja toll, jetzt habe ich das schon hochgeladen. Ich habe den falschen Knopf gedrückt. Scheiße. Ja, wir machen. Falsch. Was hat der? Geldsucht. Mann, ich komme einfach bei diesen Games nicht raus, Mann. Kommen die da raus? Was ist jetzt lustig gewesen? Ja, wir machen. Ah, Barracks, was? Kann man das einen erklären? Was ist passiert? It's only a game. Why you have to be mad? Nein, also. Oh, vielleicht sollte man vorher mal einen Hangar öffnen? Ja. Ja, ist klar gewesen, ja. Oh, motherfuck! Jetzt bin ich anders verschrocken. Ja. Ja, andere wären vom Stuhl gegangen und das Headset abgezogen und davon gelaufen. Da. Oh, fuck. Da, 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 da. Oh, ui. Oh, Das ist halt das ist so ein riesen Game, Mann. Was passiert? Was lebt noch? Hey, das muss ich auch wieder mal gamen, Mann. Deep Thoughts with Strike. Oh! Fuck! What the fuck is that? What the fuck is that, dude? Genau die gleiche Frage habe ich eigentlich auch. Was? Oh! Fuck! What the fuck is that? What the fuck is that, dude? Ich komme halt einfach nie draus, oder? Chat. Ja, vielleicht ist meine Kamera doch am falschen Ort. Ich dachte, das wäre the way to go, aber wir machen es jetzt hier hin. Und jetzt pass auf, was wir machen. Pass auf. Pass auf. Oh. Rückzug. Nee, pass nicht auf. Sei leise. Hier muss Ansprechen, das mal. Party. Das habe ich schon mal irgendwo gesehen. Wie sieht denn sein Ross aus? Der Major Amigo Gaming. Hat er jetzt den Neckel an dieser Tafel angeschlagen? Geil ist das? So geil! Oh shit! Oh, das ist ja geil. Oh, jetzt habe ich wieder die Kamera über dem Grind. Ja, ich glaube, das letzte Mal fast niemand mich reinlassen, weil alle irgendwie Dreck am Stecken hatten. Der auch schon, Gott verdammt nochmal. Der Amir Hochkori. Du kommst gerade du. Schau, du kommst gerade in die Kiste. Hä? Was ist das? Gerade hässig. Ja, hässig, Ulm. Stückchen, perfekt, stopp. Jetzt nur nach rechts, Höhe stimmt. Nur nach rechts. Wer hat Cam oben rechts? Und nach oben. Das war mein eigener Punkt von der Maus, lol. Du hast doch schon ganz schön viele Sachen ins falsche Loch gesteckt. Ja, du aber auch. Ich habe gar nichts ins falsche Loch gesteckt. Doch. Ich hab einmal das Schwester, im gleichen Loch geirrt heute. Das stimmt. Aber das war einmal. Okay, das. Dort geht es wieder um Löcher, irgendetwas reinstecken und Hä? Mumbi. Hey, das mit der Cam und so, es tut mir leid für die, die jetzt oben rechts Cam haben und so, aber ey, wenn ich da mich muss rumschieben, bei mir fängt alles an legen und das schießt mich so an. Ich muss es mal einrichten besser, dass ich irgendwo einen Knopf drücken kann und das dann schon wechselt oder so. Bis dahin tönt ihr doch eure Kamera weg, Mann. Hast du schon ganz schön viele Sachen ins falsche Loch gesteckt? Ja, du aber auch. Ich habe gar nichts ins falsche Loch gesteckt. Doch. Ich hab einmal was Wir haben ins uns im falsche gleichen Loch geirrt heute. Das stimmt. Aber das war einmal. Okay, das ist wohl das Siebte, was ich je in meinem Leben gehört habe, dass sogar mein Blutzucker mit angestiegen ist. Wieso sind die alle in Schränken gesperrt? Haben die nicht? Oh, das habe ich auch gespielt. Nevermind, ich störe euch nicht. Bleibt gerne in euren Das habe Schränken. ich aber nicht gesehen, oder? Das ist schon. Das sagt mir nichts. Das habe ich mit den Barracks gespielt. Oh, ich habe den einen scheiß Schrank erwischt, wo keiner drin steht. Jetzt reicht. Konzentrieren. Mach du Bitch, Mann, ehrlich! Da hinten ist einer. Die Biene. Rechts, hinter euch. Ah, das sind unsere Gehilfen. Oh mein Gott. Gut, Biene. Gibt's da irgendwo Heilung? Bitte, ich brauche. Fertig, oder? Are you kidding me? Jo. Jo. Are you kidding me? Okay. Kann ich helfen? Wieso lachst du so? Wird nice geschissen, ja? Mensch, 406. Oh, Alter, krass. Alter, wie viele abgeschissene Schüsse. Abgeschossene Schüsse. KG Mibutz. Abgeschossene Schüsse. General. Level 122. Unfälle hat sie keine gehabt, das Mal. Siehst du, wieder nicht mit mir gespielt. Alter, wie viele abgeschissene Schüsse. Abgeschissene Schüsse. Da musst du jetzt wieder schon schauen. Oh, guck mal, der Abgeschossene brennt. Schüsse. Guck mal. Don Ruben. Siehst du, bei mir fängt es gerade an zu lägen, wenn ich so Zeug mache und so. Das. Dummy! Oh, guck mal, der brennt. Guck mal. Das ist meine neue Weihnachtsbeleuchtung für nächstes Jahr im Winter. Ein toter Mann, der brennt. Das ist die Frage nur, wo kann ich diesen toten Mann herbekommen? Also wenn was Gutes ist, habe ich's gemacht. Find ich nicht Wenn gut. was scheiße läuft, haben wir es verbockt. Ist das die Exit? Das ist ein gutes Motto, oder? Wer ist das? Diva Licious, ja? Mann herbekommen. Licious, das ist nochmal so eine Licious. Also wenn was Gutes ist, habe ich's gemacht. Wenn was scheiße läuft, haben wir es verbockt. Ist das die Exit? Sehr richtig, Herr San. God be with you. Jesus. Keep the peace, and we'll stay friends. Okay, why are you yelling in my ear? Liss! Jetzt hat er den immer noch nicht gefangen. Ich muss schon den Chat lesen. Chat lesen. Sutter! Mumpi Schluff. Bist du eigentlich scheissig, Bouncer? Wieso? Ich bin müde, Mann. Merkt man's? Man merkt's fast nicht. Gut. Bist du scheissig? What the fuck? Aber wie funktioniert denn das überhaupt? Jetzt mal im Ernst. Wann muss er denn drücken? Jetzt? Oder wenn der Kreis züsserst ist? Oder jetzt? So weit draussen wie möglich, oder was? What the Ich komm nicht raus. Try, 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 try. Also ich will es ja gar nicht wissen. Also mal, ich will es schon wissen. Mach Aber ihn fertig, try, mach ihn fertig. Jawohl! was ist das da? Eat faster. Miteinander abstechen. Okay. Machen jetzt einen Speedrun dahin. Escape from Dachau. Ja, so wird das schwierig. Aua. Are you eng? No, I'm not eng. It's pretty wide. It's a big breit und so. It's not so eng. Ja. Gut. Are you eng? Do you fish? Do you fish eaten? Da hat er gut reagiert. Hä? Ich glaube von Analglanz, Astralglanz habe ich am meisten. Der Händschli da gar Kärtli aufmachen. Ist okay, wir werden alle älter und irgendwann sterben wir. Und dann ist endlich mal Ruhe. Ah, das wird schön. Was ist da, Kopf? Warte schnell. So, richtig müssen. Ah! Das Haar. Das Haar im Gesicht. Im Gesicht. Das Haar im Gesicht. Oh mein Gott, hallo. Warte doch. Ja, ich habe zwar gesagt, greif mich an, aber das nicht so alle auf einmal. Baharchan, ja. Schneller! Activate Subtitles. Wieso muss das so laut sein, Chat? Wirklich, also spinnen die eigentlich? Also Kleinmusik ist ja geil, aber... Also, das ist jetzt so. Ich möchte schnell ein bisschen Nerven noch. Also, ich kann mir das mal noch einen erklären, jetzt, ohne scheiß Pokémon. Also, er ist jetzt da drin, oder? In dieser Kugel, oder nicht? Und dann kommt er jetzt wieder raus, oder was? Der Flix, das hat beinahe... Scheissspiele, verdammt! Ich möchte schnell ein bisschen Nervennahrung rein tun. Auch wenn da bei Haribo vielleicht draufsteht, zum Teilen. Selber essen macht heiß. Ich esse das alleine. So ist richtig. Warte mal, wir können richtig auf. Der Fjauenpari. Pari, ich bin nicht auf der Höhe. Warte mal, wir können richtig ausrasten. Mach nochmal. Schraust okay. Hier nicht aus. Warte. Das ist ein Rammstein-Konzert. Also, ich hätte extra angezündet. Sie hätten aus Versehen angezündet. Nein, Mann, ich bin der dümmste Mensch ever, ne? No way, Alter, ich bin so strohdumm. Nein, wie blöd bin ich denn? Dann denk an mich und denk an diesen Reim. Es ist nicht so, wie du denkst. Wenn du denkst, was ich denke, was du denkst. Denn das Denken der Gedanken ist ein denkenloses Denken, darum denke nicht gedacht zu haben. Wenn du versuchst, daran zu denken, nicht daran zu denken, dass du dumm bist, obwohl du nicht dumm bist. Was hast du dann gedacht? Das wird mir langsam alles zu viel, Chat. Komme ich heiß über? Ich fühle mich unwohl. Ich bin froh, wenn es vorbei ist. Heute. Streamer Life Simulator 2. Ich kann das alles nicht mehr, wirklich. Wechseljahr. Ist mir auch ein Pari. Sieht Vanni cool aus? Ja, natürlich sieht die cool aus. Nein, ich auf. Ist Vannis Stream cool? Vannis Stream ist der coolste cool. Nein! Sehr cool! User disconnected from your channel. Das ist ja klar. Ah! Oh. Sie ist jetzt verschrocken, weil sie boxt. Das Problem bei Stinker ist ja, dass sie einen sehr kleinen Körper hat für ihren sehr großen Körper. Weil die Pupillen größer sind. Was? Der Stick trifft, oder was? Nein! Hallo! Stopp! Kannst du da nicht Pause drücken, oder was? Das ist fertig. Ich hab so Angst! Mumpi Schluff, Chat. Ja. Gib mir jetzt meinen Scheiß. Aha. Ja. Was ist das für ein Game? Ich sehe das kaum. Ein Blair Witch. Oh! Oh mal, guck mal, das Pinguine. Das ist halt geil. Warum wollte mein Aber das ist ein alter Clip, oder? Warum wollte mein Kämmerer Das wäre mir ohne die nie aufgefallen. Guck Guck mal, der spielt ja die ganze Zeit an seinem Lümmel rum. Was für ein Perverser, ey. Stimmt, jetzt wo du es sagst. Das ist crazy. Immer die Schwänze. Wieso nie Fütz? Wieso einfach nie Fütz? Haben Sie ein Problem? Nimmst du es rund? Wieso nie Fütz, Chat? Wieso immer die Schwänze? Oh! Wirklich. GG, Mann, endlich. Oh, I wish I was a teenage girl again. Und jetzt kommt das Schlimmste von allem, Chat. Der schlimmste Part kommt jetzt. Die Nutzung. Wir lesen die Nutzungsbedingungen. Nein, ich reite nicht gern. Ich habe Angst vor diesen Pferden. Die sind mir zu groß. Aber ich lasse mich gerne reiten. Ich wünsche euch was. Interesting. Adios. Tschüss, Mus. Tschüss, tschüss. Oh Baby, du bist tschüss. Adewohl, Blumenkohl. Oh, heute bin ich müde gewesen. Das war trotzdem lässig gewesen. Aber ich muss irgendetwas machen, dass ich nicht einschlafe. Ich muss irgendetwas in den Grind rein tun. Ich bin fast eingeschlafen. Hey, nein, ich muss nachher schnell irgendwie... Es war gut. Chat, was schreibe ich? Ich weiss nicht mal, was schreiben, sonst weiss ich immer, was schreiben. Hast du gesehen, der Komisch bei uns hat wirklich jemand gekotzt. Geil. Oh, da bin ich gerade wach. Nein, I'm sane. Bin immer noch müde, aber ist, glaube ich, geil gewesen. Güss. Güss. Muss, glaube ich, nochmal schauen, Chat, dann. Irgendwann. Anders mal. Morgen. Vielleicht. Ausgeschlafen.